Liebe Freunde, 20. Juni 2014, zurück sind wir mit einem fatalen Spiel. Schweiz gegen die Froschschenkelfresser. Bonjour. Salut. The Schulti und the Knut. Oui. Ich sind die Froschschenkelfresser. Très enchanté. Und ich und der Dani fressen Käse. Der Markus kann sich in der Zeit den Wett überlegen. Nous sommes aussi manger des fromages. Du bist ein Ossi. Ich hab gemeint, du bist Französisch. So. Ja, was hat die Schweiz gemacht in der ersten Runde? 0:0 gegen Ecuador. Ich glaube, es gibt wieder ein Null. Schau die Käppli, was sie anhaben. Bonjour. Urgehend, alles Baguette unter dem Arm. Rassisten, die Huren Produzenten. Keine Unterhosen an. Keine Hure. Haben wir die Schweizer gesehen? Hä? Die Schweizer Fans. Also nein, das sind nicht die Schweizer. Nein, das sind Die, die den runden Käse in die Luft gehabt haben. Das ist doch ein Spiel. Ah, was ist da? Wieso muss der Seferovic? Und der Cemaili, ja. Nein. Können wir nicht den Dürmitsch einwechseln nachher? Barnella. Wer ist Also, der Barnella? Jacob Blau, Dani Türkis, Notrot. Schultes, der Grün. Ah, rot! Schau, der Rodriguez. Der checkt es überhaupt nicht. Eieieiei, das ist das Gehacke dort. Eieiei. Ich bin mit Allez, französischem Akzent Ei, sprechen. F, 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 F. F, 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 F. Der FF, kennst du? Ja, sicher. Das ist mein Vorbild. Nein, in Rocken. Was machst du jetzt denn? Scheiß dort? Ei, schnell spielen. Weißt du, mit dem taktisch? Ja. Hey, nein! Jawohl! Jawohl! Schaka! Der Schaka! Der Schaka! Chaka Khan. Schau, der Hitzfeld dreht durch. Das ist nicht der Hitzfeld, das war der Franzose, der ausrastet. Ja. Schau gut an. Merde, Merde! Verdammte Käsefresser! Eine Kürlensäckin. Nein! Ja, du hast das dürfen. Lehrbuch. Das ist ein leeres Buch. Scheiße. Schön! Benaglio! Und ein Eck. Nein! Tschüss! Fuck! Eine Pipe. Ein Schösschen. Aber das war so typisch Schweizer Spielverhalten gewesen. Was denn? Ja, völlig überhetzt und Fehlpass. Hey, Der Fabu. Komm, Fabu. Komm, Fabu. Lauf, Hopp, Fabu. Hat er gesehen, das Spiel ist gut gelaufen. Deli, ey. Fabu! Ui! Ja. Was abgerutscht? Komm, Bengalia. Gelutscht. Was habt ihr für einen Scheissböller? Ist das der Originalböller? Oh, schon wieder ein Scheißball. Oh, jetzt. Nein, nicht schupfen. Schuppen. Ich bin doch keine Schupfnudel. Head and Shoulders ist gegen Schuppen. Schadenholders. Alles, was ich mache, ist Gacki. All I do is shitting. Mount Shitty Out. Mount Shitty. Nein. Mount Shit It Out. Was ist das für eine oh. Ja, hinter dir. Ja, ist die falsche Richtung. Oh, das ist Aussen. Nein. So weiter vorne. Haben wir ein Ballunglück? Ein geballtes Unglück. Komm, komm, komm. Was? Komm, rein, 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 rein. Ah, flach. Wichser. Was ist das eigentlich? Ach, schön. Flach, Wichser. Du Wichser ist so viel besser flach. Zu machst. Nein! Allez les bleus, allez les bleus. Der Fribery. Was hat das gemacht? Was ist, wenn der Niki Lauda stirbt? Dann ist der Frank Ribéry wieder der hässlichste Mensch auf Erden. Komm, führe, führe, führe! Ich finde den Niki Lauda ganz hässlich. Herzig oder hässlich? Hässlich. Ja. Hä? Wir müssen diese Schweizer bezwingen. Rolf Fringer. Leck, was macht die Mine dort vorne, du? Nein, das ist aufgehört. 98 letztes Mal Weltmeister. Das waren noch Seiten, Seiten. wie bei der Gitarre. Wunderbar. Hopp, hopp, ei! Oh, schön gewesen. Öff! Schön gerettet. Nein, die hohe Gacki-Pässe. Jürgen Hindler. Schindlers Liste. Hindlers Liste. Mann, nehmen wir das zusammen. Was? Ne. Du. Wir haben noch eine Demi-Seite. Ja, die Schweiz ist ein bisschen... Nein, immer der Fehler am Schluss. He? Pip. Was? Das war aber ein Fehlentscheid. knappes Pip gewesen, ja? Schau mir das an. Was macht der? So ein Hol. Der Winkler. Salut! Ja. Ja. So, jetzt zusammenreißen, Wir les aber Français. Besser gehen, hä? Sehr gut. Käse gut. Habt ihr gemerkt, es ist Flutlicht, das erste Mal. Ist viel besser. Ja, ist besser ausgeleuchtet, hä? Blutpflicht. Das könnte ein Film von Jean-Claude Van Damme sein. Blutpflicht. Ah. Der Sohn einer Schnecke. Ist das Viech? Die Schweizer spielen schon clever, hä? Klavier. Gibt sicher ein paar, die sich das können leisten Nein. Nein. Was ist denn das? Kannst du da mal raus mit der Physik. Ja, wir drängen euch ein bisschen hinten rein. hä? Das ist nämlich das Talent von mir, hinten reindrängen. Du trennst auch, wenn ich ihn hinten rein. Nein, das ist doch wieder kein Spiel zum Schauen. Ja, aber gut für die Schweizer, oder? Jetzt lassen wir aber nach. hä? Der schlaft schier Goal. beim Sprinten. Na! Oh, Na, was nimm doch an? Es ist zum Mäusemelken. Raus, raus, raus! Zebra. Vorwärts drängt. Das Zebra. Fauli Wurf. Der hat die Ferse nicht am Boden gehabt. Nein, ich tue ein Double. Der Händler ist auch nicht mehr alles. Hure für die Schweiz. Hurenfio. Hure für Bonzen. Wir haben da leider böse Nebengeräusche von hinten. Das ist die Sprinkleranlage auf dem Rasen. Ja, spannend. Wie lange geht das Shit noch? Da kommt da nicht, dann würgen wir durch. 10 Minuten. Güli. Güli. No! Ja! C'est fait! Schön gewesen, du. Was macht der andere? Hacking. Oh. Der rastet schon wieder aus, der Leblanc. So heisst er. Wir haben jetzt Fall kein Foto gemacht. Ja, Das das ist Foto. Trademark. Ja, schon. Der Modelvertrag. Oh, sauber, ey. Das ist geil für die Schweiz, hä? Das heisst, 4 Punkte nach 2 Spielen. Jetzt haben wir nur noch die Honduraner wieder. Oh, hey, die hure Einblendung ist wieder im Weg. Ei. Kann ich Tata? Ist Verstopfung. Tut das leid, heute leider viel Nebengeräusche da. Lederschläuche. Oh, Achtung, Offside. Schön, schön. Mittag, super. Oh, Rodriguez! Rodriguez hat dann sein Goal wollen schiessen. Oh, hast du gesehen, wie er ihm gedreht hat? Du? Loris Benito. Loris. Hast du gesehen, ja? Benfica. Wer? Loris Benito. Ah, wirklich? Geht auf Benfica. 3,5 Millionen. Oh, Scheiße. Nicht schlecht. Was ist denn jetzt gewesen? Ist das Offside? Ja, gut. Ja, dann halt. Das können wir uns ja leisten. Ja. Oh, ja, genau. Ja, sicher, sicher. Deutlichkeit, schau! Was ist er? Was macht er jetzt? Hallo. Ja, Spielabbruch. ich denke auch. Ich glaube, irgendjemand hat die Flasche gerührt. Der Benzinmann. Benzema. Jetzt soll ich den Torwart einwechseln. Das Maizena. Mann, doch. Musst du schauen. Jetzt kommt der Goalie für den Benzema. Scarface. Und klatschen. Ja, ja. Und jetzt? Und gang doch drauf. Was ist denn? Aha. Buh, das ist aber nicht Fair Play gewesen. Jawohl, schön gewesen, Schweiz. Ah, jetzt wird's ganz spannend. Schafft sich die Schweiz um sich qualifiziert, Achtelfinale? Wir wissen es nicht. Das nächste Mal werden wir es raus. Bis zum nächsten Mal. Stay tuned. Wiedersehen.